Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute eine Pasta-Gericht, also die Rigatoni. So, da habe ich Wasser für weich kochen lassen. Die Rigatoni habe ich jetzt hier circa 150 Gramm, ist ja 100, ja. Die habe ich jetzt zum Weichkochen, so circa 7, 8 Minuten, ja. Und so, die andere Seite habe ich jetzt die Pfanne hier und circa so 30, 40 Gramm Öl reintun. Ja. So, geben Sie eine Knoblauch, so ganz kleine gehacktes. So. So, dann geben Sie bitte jetzt eine Zwiebel, so kleine Zwiebel. So. Dann geben Sie bitte die eine so kleine Karotten. Ja, so circa insgesamt so 2,5 Minuten insgesamt. Dann geben Sie jetzt hier Erbsen, grüne Erbsen. Und Paprikaschoten. So, dann jetzt geben Sie bitte also circa 30, 40 Gramm Butter. Ja, und wie heißt der, ganz niedrige Stufe, also Ihre Kochplatte lassen. Ganz langsam schmelzen lassen. So, jetzt geben Sie hier circa 2 Teelöffel Mehl und ganz kleine langsam hier rühren. So. So. Kann sie so weiter jetzt hier anrühren, aber muss ein ganz kleines, niedriges Hitze. Jetzt geben Sie bitte der Milch dazu, so circa 400 Milliliter. Und dann kann sie jetzt da weitermachen. Ja. Ja. So ein bisschen kochen lassen. Jetzt so, ich gebe jetzt 200 Milliliter Sahne da auch rein. Die Sahne ist also, der schmeckt da sehr, sehr gut. So, ich gebe die jetzt hier
Ein bisschen also die schwarze Pfeffer dazu. Ja. Ein bisschen Salz. So. Dann habe ich jetzt hier die Chilikörner. Also der ist richtig, ist scharf. Also wenn Sie wollen, dann kann Sie jetzt reintun. Wenn Sie nicht, dann kann sie sein lassen. So. Dann habe ich hier Muskatnuss. So circa halbe Teelöffel. Bisschen Petersilie. So, die Soße ist ja jetzt fertig. Hier gucken Sie mal. Da kann sie jetzt die ganze Gemüse kann jetzt rüber. Hier. So. Ja. Dann durchmischen. Jetzt kann sie jetzt Nudeln auch reintun hier. So. Nimm mal jetzt. Ja. Sieht sehr lecker. So. So, sehen Sie, jetzt ist es okay. Da habe ich jetzt die geriebene Käse. Da kann sie auch da oben ein bisschen rein tun. So, der Nudel ist ja fertig. Ja, dann wünsche ich guten Appetit. So, gucken Sie mal jetzt. So. Sehr appetitlich und sehr gut. Sieht also sehr schön. Ja, dann wünsche ich guten Appetit. So. So, meine Damen und Herren, der Nudel ist ja fertig. Wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie bitte kostenlos abonnieren. Kann Sie in einem Kommentar irgendwas ganz Bestes schreiben. Bis nächste Recipe, auf Wiedersehen. Danke.